Ja, meine lieben Freunde, ich habe ein bisschen mein Home-Studio umgebaut. Auch heute werde ich wieder ein Wiener Lied singen. Ein Lied, das sich meine jüngste Tochter, die Annemarie, gewünscht hat. Sie hat gesagt, Papa, könnt das nicht einmal spielen oder singen? Das hat kein Goethe geschrieben, das hat kein Schiller-Dicht. Natürlich, meine liebe Annemarie, das mache ich gerne für dich und alle Freundinnen und Freundinnen draußen. Zur blonden Resi sagt der Drechsler Franz, erst schaut's a Liebe in die Wurlat ganz. Gelegte Bratzel in meine Hand hinein, in einem Monat willst du geheiratet sein. Wenn wir a nix als wir a Kammerl haben, so rücken wir halt ein bisschen näher zusammen. Wenn nur die Herzen schlagen in Einigkeit, das andere gibt sich mit der Zeit. Ja, ja, das hat kein Goethe geschrieben, das hat kein Schiller-Dicht, sie ist von kein Klassiker, von kein Genie. Das ist ein Wiener, der zu einer Wienerin spricht, und es klingt halt doch so voller Poesie. Es bett ein Kind, den die Mutter krank geworden ist. Du lieber Himmelvater, was das gewiss. Ich bitt dich gar so schönes, braves Kind, geh lass meine Mutter wieder aufstieg geschwind. Ich geb dir nachher herzlich gern dafür mein Puppen und das ganze Kuchelgeschirr, was mir das Christkindl hat das mal gebracht, wenn du die Mutter gesund hast gemacht. Ja, ja, das hat kein Goethe geschrieben, das hat kein Schiller-Dicht, sie ist von kein Klassiker, von kein Genie. Das ist ein Kinder, das zu seinem Herrgott spricht, und es klingt halt doch so voller Poesie. Es redet auf der Gasse recht ein armer Mann, einen anderen Staat haben wir Almosen an. Da lacht er drauf und sagt, mein lieber Herr, 2 Sechsel hab ich und kein Kreuzer mehr. Da haben's das eine, ist die Hälfte grad, damit er jedes gleiche Nachtmahl hat. Und geht's mir morgen so wie Ihnen da, aber ehrlich dort haben wir doch ja. Ja, ja, das hat kein Goethe geschrieben, das hat kein Schiller-Dicht, sie ist von kein Klassiker, von kein Genie. Das ist ein Wiener Herz, das zu der Armut spricht, und es klingt halt doch so voller Poesie. Dankeschön, euer Gü.